Мы ждали прямо Степанакерте, когда сказали, что News Plus ist ein News-Podcast von SRF. Der erscheint jeden Wochentag am 4 Uhr am Nachmittag auf srf.ch/audio und auf allen gängigen Podcast-Plattformen. Wir befassen uns mit aktuellen, drängenden Themen und versuchen, die mit speziellen anderen Fragestellungen, eben mit dem Plus, zu ergänzen. News Plus und News Plus Hintergründe. Ein Titel, der so ein bisschen allgemein wirkt, und der Publikumsrat hat sich gefragt, ob das nicht ein bisschen beliebig ist. Daraus lässt sich noch kein Profil von einer Sendung ableiten. News Plus, der Name setzt sich so zusammen, dass es eben die News sind mit einem Plus dazu. Also wir versuchen jeden Tag eine Vertiefung, einen anderen Aspekt von einem Thema, vielleicht der Wechsel von einer Perspektive auf ein Thema zu behandeln. Und die Suche nach Inhalten im digitalen Raum, die läuft halt über einfache Worte und nicht über fantasievolle Namen. So, und darum heisst der News Plus. Wir haben festgestellt im Publikumsrat, dass nicht nur ihr die Themen-Inputter sind, sondern dass es eine Community gibt, die das kann einbringen kann, was es beschäftigen tut. Es ist im Publikumsrat nicht ganz klar geworden, wer die Community ist. Ist das eine Fangemeinde? Ist das die Öffentlichkeit? Das war sehr ein interessanter Punkt gewesen, habe ich gefunden, in diesem Bericht vom Publikumsrat. Wir meinen damit Nutzerinnen und Nutzer von unserem Podcast, die sich direkt bei uns können melden können. Und es hat sich dann eben in der Diskussion herausgestellt, dass es vor allem wahrscheinlich der Begriff Community ausmacht, wo impliziert, dass man sich vielleicht irgendwo muss anmelden oder einschreiben, was natürlich überhaupt nicht die Meinung ist. Wir sind offen, also unsere Kontaktdaten sind überall, in jedem Podcast-Beschrieb drin. Uns ist aufgefallen im Publikumsrat, dass ihr nicht nur ein Thema bearbeitet habt, sondern wie noch ein zusätzliches Thema. Ihr untersucht Bergkarabach und die ganze Fluchtsituation, die dramatisch ist. Und plötzlich kommt ein anderes Thema, das komplett anders wirkt zuerst. Socar, Öl, Wirtschaft, Geld. Es ist ein Perspektivenwechsel, der total eindrücklich ist. Für uns ist nicht ganz klar geworden, was sind Kriterien, wie findet ihr oder wie entscheidet ihr euch für das zweite Thema, für das, was der Wechsel überhaupt ermöglicht hat? Also unsere Teams, die jeden Wochentag diesen Podcast produzieren, schauen, was sind die News in diesem riesigen Fluss, wo wir drinnen sind, und überlegen sich, was ist jetzt eine Geschichte und was ist ein Thema, wo noch Fragen offen sind oder wo sich eben anbietet, um noch etwas zusammenzubringen, das auf den ersten Blick tatsächlich nicht zusammengehört, aber wie das Beispiel gezeigt hat, eben sehr wohl miteinander verbunden ist. Und dann ist natürlich auch immer wichtig, was unsere Nutzerinnen und Nutzer sagen, welche Rückmeldungen wir bekommen, welche Inputs wir bekommen. Auch das kann dazu führen, dass wir eben so einen Perspektivenwechsel, so ein Plus, wie wir sagen, zu den News können bringen. News Plus, ein Podcast, den der Publikumsrat sehr toll gefunden hat. Leichte Sprache, leichtfüßig, im Du, im Gespräch auch mit den Zuhörerinnen und mit den Users. Das ist total cool und wir freuen uns, wenn das so weiter entwickelt werden kann. Danke vielmals. Wir haben es sehr geschätzt, den Austausch mit dem Publikumsrat, auch das direkte Gespräch, die Diskussion, die wir haben können führen. Das war sehr toll gewesen. Gerade wenn es eben um den Begriff Community gegangen ist, das war auch so ein bisschen ein blinder Fleck gewesen von uns. Wir haben das wie vorausgesetzt. Darum ist das sehr toll gewesen, sind wir darauf hingewiesen worden. Und darum ist das sehr, sehr ein wertvoller Austausch gewesen. Danke vielmals.